Hallo zusammen. Mein Musikantenfreund Johann van der Witt aus den Niederlanden schrieb mir heute eine Mail. Ich möchte doch bitte einmal die Erkennungsmelodie von George Shearing spielen, ein Bandleader einer kleinen Jazzband, besetzt mit Piano, gespielt von George Shearing selbst, Drums, Bass, Jazzgitarre und Vibraphon. Ja, und die Erkennungsmelodie dieses Quintetts war Satin Doll, ein Titel von Duke Ellington. George Shearing hatte die Eigenart, dass er mit dem Piano in Blockharmonien spielte, also kräftige Akkorde, ebenfalls unterstützt von der Jazzgitarre, und die Melodie wurde gedoppelt durch das Vibraphon. Das muss man natürlich zunächst einmal auf dem Keyboard registrieren. Ich habe also auf Upper 1 das Vibraphon gelegt, auf 2 die Jazzgitarre und das Piano in die linke Hand. Um jetzt das Vibraphon, rechte Hand, und die Jazzgitarre etwas zu trennen und vor allem, damit das Vibraphon alleine einstimmig spielt, obwohl ich Akkorde greife, habe ich mich dafür entschieden, den Ensemble-Effekt Autosplit zu nutzen. Ich öffne einmal das Menü mit der Shift-Taste und Ensemble und ihr seht Autosplit 1. Damit passiert Folgendes: Die obere Stimme spielt Vibraphon und die unteren Stimmen Jazzgitarre. Ich halte jetzt einmal die obere Taste fest, das ist das Vibraphon. Wenn ich einstimmig spiele, erklingt nur das Vibraphon. Die Töne darunter gehören der Jazzgitarre. Und links verstärke ich das Ganze mit Piano. Ja, so einfach ist es eigentlich. Als Style habe ich Jazz Brush gewählt aus der Gruppe Jazz Factory und ich spiele die Rhythmusvariation 1. Hier meine Hörprobe Satin Doll, die Erkennungsmelodie des Jazz Quintetts von George Shearing.